Ludwig Bechstein, der Verfolger Heer Es reitet ein Ritter durch Nacht und Graus nach seinem sicheren Felsenhaus. Des Weges ist er kundig gut, gar manchen Tag er ihn reiten tut. Übern Gottesacker sein Ross ihn trägt, und nimmer hat Furcht sein Herz bewegt. Und wenn er über den Totenhof zieht, dann singt er leis ein frommes Lied. Aus der Tiefe ruf ich Herr zu dir, gib Frieden allen, die schlummern hier. Und einstmals ängstlich der Ritter sprengt rasch über den Friedhof, vom Feind bedrängt. Aus der Tiefe ruf ich Herr zu dir, gib Schutz vor meinen Verfolgern mir. Da sind die Toten all erwacht, da steigt's empor aus der Gräbernacht. Die Toten schwingen wild die Wehr, und Schrecken bandt der Verfolger Heer. Sie sind vom starken Entsetzen stumm, sie wenden zur schnellsten Flucht sich um. Die Toten hielten dem Ritter zu, der oft gebetet für ihre Ruh. Der fromme Ritter durch Nacht und Graus kam sicher nach seinem Felsenhaus.